Leonardo DiCaprio feiert seinen 50. Geburtstag im Kreise seiner Liebsten. Der Oscar-Gewinner lud zahlreiche prominente Gäste zu sich nach Hause ein. Brad Pitt chauffierte seine Freundin Ines de Ramon persönlich zur Party. Schauspielerkollegen wie Tobey Maguire, Edward Norton und Orlando Bloom waren anwesend. Auch Jamie Foxx, Chris Rock und Regisseur Steven Spielberg feierten mit. Musikgrößen wie Dr. Dree und Sängerin Katy Perry waren ebenfalls unter den Gästen. Hotel-Erbin Paris Hilton ließ es sich nicht nehmen, Leonardo zu gratulieren. Leos Freundin Vittoria Ceretti war stets an seiner Seite. Ein besonderes Highlight war der Auftritt von Stevie Wonder. Die 74-jährige Musiklegende sang Leonardo ein persönliches Ständchen. Ein Insider berichtete, dass Leo überglücklich war und alle Gäste umarmte. Die Party fand nach einem intimen Abendessen mit seiner Familie statt. Die Stimmung war ausgelassen und die Gäste hatten viel Spaß. Es war eine bodenständige Feier voller Freude und guter Laune. Alle freuten sich, diesen besonderen Tag mit Leonardo zu teilen. Die Gäste verließen spät in der Nacht die Party. Leonardo startet mit viel Liebe und Freundschaft in sein neues Lebensjahr. Seine 50 Jahre feierte er auf eine unvergessliche Weise. Wir wünschen ihm alles Gute für die Zukunft. Das des Vierfors existentialisten? Das vom WildforsOM begegnet zusammen. Das war sehr jung.